Hallo liebe Freunde der Studiobühne, ich bin Marine und heute habe ich euch die erste Strophe meines liebsten Weihnachtsliedes mitgebracht. Zur Verstärkung habe ich heute einen kleinen Winnerchor dabei. Das Lied heißt O du fröhliche. O du fröhliche, o du selige, gnadenbringende Weihnachtszeit. Wer ging verloren, Christ ist geboren. Freue, freue dich, O Christenheit. Dankeschön. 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 Dankeschön.